Dieser Wein heißt Vina Tondoñia von López de Heredia, die älteste und sicher traditionellste Weinfamilie in Rioja. Der Weingut befindet sich in Haro in Rioja Alta Region. Tondoñia ist ihre Einzellage, ihre wichtigste Einzellage. Die Tondoñia Rebbergen sind durchschnittlich 50 Jahre alt, aber einige Parzellen sind über 100 Jahre alt. Diese Region, wo Tondoñia findet sich, ist ganz kalt. Die Nachttemperaturen fallen sehr, sehr tief. Und diese, zusammen mit dem kiesigen Terroir, gibt eine Frische, eine Säure an den Weinen, die man findet sehr, sehr klar. Im Weingut selber ist es so traditionell. Alles ist Holzfässer. Man findet 72 große Eichholzfässer, wo sie die Gärung machen, und dann über 14.000 Barriques, 225 Liter Barriques, wo sie die Reifung machen. Alle ihre Holzfässer machen sie selber im Weingut. Und das ist sehr rar in der Welt, auch in Rioja. Die Weine reifen Langzeit in diesen Barrique Holzfässern. Für diese Reserve 6 Jahre Minimum in Barrique und dann noch 4 Jahre in Flasche, bevor die Weine auf dem Markt verkauft sind. So, das für Rioja ist extrem Langzeit. Normalerweise eine Reserve Rioja muss mindestens ein Jahr in Holzbarrique bleiben. Hier haben wir 6 Jahre. So, dieser Wein kommt aus dem Jahrgang 2007. Dieses Jahr für diese Weingut, für López de Heredia, war ein sensationeller Jahrgang. Sie machen auch eine Grand Reserve von diesem Jahr. Normalerweise machen sie Grand Reserve jede 6 oder 7 Jahre. So, sehr hohe Qualität Jahrgang. Man sieht von der Farbe sofort, dass es 13 Jahre alt schon ist. Ganz braun. Auf der Nase entwickelte Aromen von Zeder, Gewürz, noch ein bisschen Vanille, ein bisschen Kokosnuss und noch schöne Frucht, Erdbeere, Himbeere. Die Tanninen sind noch ganz bemerkbar und die Säure sehr frisch. Es ist wie ein Wein, der nur 3 oder 4 Jahre alt ist, aber es ist 13 Jahre alt, ganz ungewöhnlich im Stil. Es hat noch, wegen dieser Tanninen und Säure, noch 10 bis 15 Jahre Lagerungspotenzial. Ein wirklich einzigartiger Wein. Ich würde diese am besten trinken mit Lammkeule, mariniert in Kräuter.